Un da semmer schon, was gibt's denn da? Ui, da. Bergen, da gibt's en Grill. Was gibt's denn sonst so? Oh, da san mehrere Leit. Bergen, wir nemmen mal se mit. Vielleicht könne mer se brauchen. Wer weiß. Un da gibt's noch Steine. So, un dann derf er im Schutthaufe rumbuddeln. Metall hat er gefunden. Und Eisen. Was war das jetzt? Irgendwas is passiert. Aber ich weiß nicht was. Ach so, er hat das Ding erfüllt. Weil sein Wunsch war ja, im Schrotthaufe rumzubuddeln. Garba. Bancha. So, den lassen mer mal da e Zeit lang rumbuddeln. Bis er keinen Bock mehr hat. Und dabei schauen mer mal beim Mikey noch, was der so treibt. Zao, yishli bulalabats. Neebs. Bubats wawa blank. Weeba wib. So, und die andere is noch draußen. Ja, die tut da abernten. Nita stat. Knuckle tib. Nipatola. Liba song. Wish. Ibi wa Nurba. Oida. Die muss jetzt unbedingt duschen. Die gammelt nämlich schon. Was is denn das da? Snorg Blisselflurb. Yishlini Ubazaus. Badani Blash. Bibi Gribats? Oder wir dann uns einmal en neuen Tisch kaufen. Vielleicht en größeren. Oder en, wo nicht vier Leute hinpassen. War da so. Abba Karasia. Uba Duflim? Zanibit. Der Mikey wirft sie ohne. Lash. Ranu. So, sie tut kochen. Jetzt, Mikey, is aber gut. Jetzt musst du Besuch haben. Au, Nugla Toblet. Weeb. So, Moment, du tust jetzt noch nicht essen, weil die andere eh was kocht. Du tust jetzt was anderes. Zubazina. Fladanubi. Migrabada. Und er ist immer noch beim Buddeln. Ja, das ist gut. Ashtuni. Carla möchte Meisterköchin, Küchenprofi und Gourmetköchin werden. Ja, sie hat jetzt Kochpunkt Nummer 3, oder? Na halt. Nummer 1 hat sie erst. So, jetzt kann ich auch essen. Oh, shark. Dukes. Und der Karl, der kann ja dann auch gleich essen. Und dann mal schnell aufs Klo und duschen kann er noch und dann geht er sowieso ins Bett. Und sie kann noch schnell aufs Klo gehen. Und sie steht da draußen. Wollt die nicht heim? Unbehaglich. Ja, er ist wieder nicht so in Form. Liegt aber auch daran, dass er dreckert ist. Was treibt denn der? Das ist doch. Geh mal schnell aufs Klo und dann kann er schlafen gehen. Denn morgen früh müssen sie wieder alle fit sein, weil dann wieder eine neue Woche ansteht. Unfertiger Raum. Ja, ja, das machen wir noch. Das tun wir jetzt schon noch machen. Pass auf, sie möchte die Anna als Freundin haben. Die kannst du mal anrufen. Und einladen. Vielleicht wird das was mit der Freundschaft. Nurgle Ooh, Jamie Idlog. Jetzt hab ich gar nicht, kommt die oder kommt die nicht? Weil ich war nebenher schnell am Süffeln. So, er tut, oh, um Gottes Willen. Ja, Moment, sie kann sich ja jemand anlachen, pass auf. Sim anrufen, Sim einladen. Nehmen wir halt einmal die, weiß nicht, die Bunny Neugier. Oder einen José Rasmussen. Was, nehmen wir mal den Rasmussen, oder? Das klingt irgendwie so dänisch oder so. Was, keiner kann kommen? Warum nicht? Und dann mal plaudern. Hier mit der Bunny. Zufa. Gimme Norkle. Muba. Muba Zaba. Yikeb. So, und jetzt muss er dann dringend ins Bett gehen, weil sonst, glaub ich, haut's ihn um. Was, Tofu-Hotdog? Ja, gut. Sie ist ja Vegetarierin. Das kannst du mal aufräumen. Tunurb. Zalabawuna. Ya. Blujbu. Pass auf, das kannt ma aa noch anders stellen. Vielleicht, Moment einmal. So, genau. Schaut a bissel besser aus. Gut, sie sollt sich vielleicht, ja, aa schlafen legen dann. Weil morgen muss sie dann ausseh. Kann ma das net verschieben? Net wirklich. Gut, sie geht jetzt aa schlafen. In ihrem unfertigen Zimmer. Da müssen ma vielleicht noch a zweite Lampe rein tun, irgendwie so a Deckenlampe da hinten. Aber es schaut gleich a bissel anders aus, wenn die Wohnung a bissel größer is. Und da hinten kann ma wirklich irgendwie so, weiß net, so a Terrass machen. Vielleicht da noch en Zaun herziehen. Oder? Ich weiß gar net. Da vielleicht irgendwie a Tier her. Mit der Trepp runner. Oder? Werd vielleicht gar net so schlecht. Aber Platz für Garage haben ma jetzt keine mehr. Ach so, da vielleicht, da müssen ma alles wegreißen. So, Mikey is wach um 3 in der Nacht. Und er kann sich jetzt gleich mal um die Wäsche kümmern. Was, sie is aa wach. Was möcht sie? Möcht Pflanzen mit Fisch düngen. Ja, Mikey is gut gelaunt, weil er hier die anner abgeschmust hat. Is nie verkehrt, wirkt sich vielleicht positiv auf den Job aus. Pass auf, was hat denn der Karl alles in sein Ding? Inventar, das kann ma ausräumen. So, kaufen tun ma jetzt nix. Oder tun ma das Bücherregal da herstellen, ich weiß net. War da ja a Möglichkeit. Ja, aber ich glaub, die Tier da hinten is ganz gut. Sonst müssen sie immer außen rundum rennen. Kuplarchnik. Und die lassen ma mal diskutieren. So we, Laderno. Gurk. Ibyama.